So, Oma, da siehst du mal, was dich erwartet. Wir haben einen Schneesturm. Und wie man sieht, hier war schon der Schneeflug. Aber es bleibt nicht lange so. Schnee, egal wo man hinguckt. Straße, schätzungsweise. Let's go. Also wir hatten einen kleinen Blizzard über Nacht. Uiuiui. Stairs are slippery. Maverick, come, we go let the chicken out. Maverick freut sich über den Schnee. Findet das ganz toll. Ui. Ja. Ui. Ui. 20 Zentimeter. Hey Taylor. Hey Taylor. Jetzt gehen wir mal die Chicken rauslassen, die Chicken füttern. Gucken, dass ich mich nicht auf den Arsch lege. Ui. Oh, der Wind ist eklig. Oh. Wenn es nicht so wäre, wäre es nicht so schlimm. Meine Güte. Und da sind die Füße weg. Schuhe weg. Wow. Es soll weiter schneien. Bis morgen. So. Sollen noch mehr Schnee kriegen. Bin ich mal gespannt. Haley hat heute einen Snow Day. Heute fahren keine Busse, weil die Vorhersagen schon so schlecht waren. Haben sie gleich gestern gesagt. Die Kinder können zu Hause bleiben. Keine Ahnung, wie die Straßen sind. Wahrscheinlich nicht allzu gut. Wo ist der Hund? Maverick! Gucken, wie die Chicken das finden, den Schnee. Ich glaube, die mögen das nicht. Hello. Oh, you don't like it. Go in. Go back inside. They don't like it. They hate it. Oh. Okay, wir füttern euch heute drin. Los, geht wieder rein. Go back inside. Go, go, go. Oh ja, ein Rooster. Der da. Kommt der andere Rooster, der Silky Rooster. Der mag das auch nicht. Wow. Los, ich fütter euch drin, los. Oh. Ich will erstmal die Tür machen. Hey guys. Hello. Sorry. Eigentlich mag ich das ja eigentlich nicht hier einfach nur hinstreuen, aber. Ich glaube nicht, dass ihr heute raus wollt bei dem scheiß Wetter. Wir verteilen uns mal ein bisschen. Es macht nicht keinen Spaß, heute draußen zu sein, glaube ich. Ups, sorry. Hier meine Silkies. Die Silkies kriegen wieder nichts ab. Wasser habt ihr noch, oder? Das Ding hier sauber machen, oder? Hühnerscheiße. Mache ich jetzt einfach mal hier ein bisschen was hin. Scheißegal. Eier schon gelegt. Oh, ein kleines Eichen liegt da. Sieht aus wie ein Silky Egg. Die liegen am besten momentan, die kleinen Silkies. Man hat hier Bock. Ich will das nicht auf den Boden schmeißen. Sorry. Sorry. Schön. Die Schmissen. Soll ich die Klappe wieder zumachen? Er geht ja bestimmt eh nicht raus heute. Scheiße, gerade frische Luft.
Aufmachen. Das ist jetzt mein Hund. Das ist mein Baba. Maverick! Weg ist er. Durch so hochgerannt. Er will bestimmt auch rein. Es ist ihm bestimmt zu kalt. Jesus Christ, das ist aber anstrengend, im Schnee zu laufen. Ich glaube, wir holen mal so Schneeschuhe. Oh. Jesus Christ. Maverick? Maverick? Great. Come here, buddy. What did you do? Huh? What did you do? Come here. What did you do? You like it? Snow dog. Run! Rah! Come here! Come here! Hey, you! Come inside with me. Snow doggy. Let's go in. Do we want to have a dance party? Dance party! Go turn on the music. Go turn on the music. Welcome to the hospital. Go turn it on. Go, Talon. Dance. Dance, dance, dance. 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 Woo. Yeah. Come on. Shake your booty. Shake it. Oh, chandelier. And I got it on camera. Oopsies. Talon dizzy machen. Dizzy machen. Talon dizzy machen. Come on. You do it dizzy machen. Dizzy, dizzy. Come on. No, music. First music. Yay! Woo, woo, woo. Crazy girls. I'm dizzy. Yay, we have Haley home all day because it's a snow day. And music. Dizzy machen. Dizzy machen. So, ein Update, es schneit immer noch. Ist immer noch fest am Schneien. Oh, das ist auch die Mami in the snow. Denn? Oh, gut. Oh, ist der Snow Deep. Oh, gut. Guck, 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 guck. Es schneit immer noch, wollte ich sagen. Und mittlerweile haben wir 50 cm neue